Ja, danke, dass ich nochmal lesen darf. Ich habe einen Text mitgebracht, der zumindest partiell ganz schön zum Sommerwetter passt. Sagen wir mal, die Hälfte des Textes passt dazu. Es ist ein Text aus einer Reihe, die ich habe. Die Reihe heißt Texte zum Thema Vergangenheitsbewältigung. Der habe ich angefangen, als ich 30 geworden bin. Wie gesagt, dieser Reihe entstammt dieser Text. Er heißt und handelt auch von der Leichtigkeit des Seins. Für den Menschen, der selbst in der dunkelsten Stunde das Licht entfacht. Die Regentropfen durchbrachen das monotone Grollen, welches der Zug auf den Schienen erzeugte, und mit ihnen erfasste mich wie so oft jenes unbestimmte Gefühl der Traurigkeit, von der ich nicht genau sagen konnte, wo sie herkam und worin sie ihren Ursprung hatte. Im Blick aus dem Fenster meines Abteils auf die graue Landschaft vermochte ich keine Ablenkung zu finden, und so begannen meine Gedanken abzuschweifen. Ich wusste nicht so recht, wie ich mich fühlte. Meine Anspannung mischte sich mit einer gewissen Vorfreude. Wie viele Jahre waren es mittlerweile? 12? 13? Ich wusste es nicht mal mehr genau. Summertime and the living is easy. Vor meinem geistigen Auge war es wieder wie damals, wieder Sommer. Fast konnte ich die verschwüle, flimmernde Luft atmen, den süßen Duft von leichtem Schweiß riechen und das Lagerfeuer knistern hören, welches wir entzündet hatten, wenn wir nach chilligen Tagen am See nicht mehr mit den Rädern nach Hause fahren wollten und stattdessen lieber in der Natur kampierten. Fragmente dieser Tage flossen durch meine Gedanken. Die Joints aus dem Gras aus Bennys Kleiderschrank, das Bier, das Christian und ich meistens aus dem Keller unseres Vaters hatten mitgehen lassen, den billigen Fusel, den uns Katrins älterer Bruder besorgt hatte, bevor wir irgendwann selbst alt genug waren und die Frau an der Tankstelle nicht mehr nachfragte, die Gitarrenmusik von Jonas und dazu deine Stimme, die so klar klang, dass wir anderen zumindest versuchten, die Refrains nur leise mitzugrölen, um ihr lauschen zu können. Was brauchten wir mehr, um glücklich zu sein? Wir waren auf der Treppe in den Himmel, erlebten unseren ganz eigenen Sommer von 69, klopften an die Himmelstür und genossen die Zeit unseres Lebens. Der Wind peitschte den Regen immer stärker an die Scheiben und ich war froh, nicht dort draußen sein zu müssen. Die Welt um mich herum verschwand in der Gischt des Unwetters und so zerfloss auch mein Spiegelbild im Glas, sodass ich das zarte Lächeln auf meinem Gesicht nicht sehen, sondern nur spüren konnte, als mich wieder in meine Erinnerung fallen ließ. Es war diese unbeschwerte Leichtigkeit, die uns umgab. Die Zukunft war nicht wichtig, schließlich waren wir jung und gelassen und bestärkten uns in dem Glauben daran, dass einfach immer alles so weitergehen würde und die unreflektierte Freundschaft und Liebe zueinander, an dem wir nicht zweifelten, niemals vergehen würden. Schleichend und doch unaufhaltsam hatte der Zerfall begonnen. Der eine zog in eine ferne Stadt, der andere meinte, Karriere machen zu müssen und erstickte in Arbeit. Und so hatte der Ernst des Lebens uns irgendwann eingeholt, uns für sich eingenommen und zu dem gemacht, was man wohl erwachsen nennt. Es muss zu dieser Zeit gewesen sein, zu der die Wolken kamen, die die Schwüle vertrieben und mit der Kühle den Regen brachten, der uns die Naivität von den Leibern wusch und uns in seinen Strom zog, auf dem sich unsere Wege nicht mehr zu kreuzen vermochten. Da waren die zahllosen Nächte, als wir wieder im Gras lagen, die Sterne zählten und als wir merkten, dass dies unmöglich war, zumindest den großen Wagen bestimmten. Es war unser Ritual gewesen, wenn wir unter freiem Himmel miteinander geschlafen hatten. Ich entsinne mich noch genau an dieses Gefühl, wenn wir uns dabei durch die Haare strichen und ich dich auf die Stirn küsste, auch wenn ich nicht mehr vermag, diese Perfektion in Worten zu beschreiben. Ich spürte, wie eine Träne meine Wange hinunterlief, als die Durchsage des nächsten Bahnhofes mich in die Gegenwart zurückholte. Auch der glückliche Umstand, dass zumindest der Regen nachgelassen hatte, als ich aus dem Zug ausstieg, vermochte nichts daran zu ändern, dass mich die Trauer um das verlorene Lebensgefühl und die Sehnsucht nach dem Strahlen auf unseren Gesichtern und dem Funkeln in unseren Augen überkamen und mich auf dem Weg zu der Adresse begleiteten, die du mir genannt hattest. Schon nach wenigen Sätzen unseres Telefonats von vor 3 Tagen hatte ich gespürt, dass irgendetwas nicht in Ordnung war. Wenngleich mir deine Stimme nach all der Zeit fast fremd vorkam und du dir alle Mühe gabst, freudig zu klingen. Wir waren immer ehrlich und direkt zueinander gewesen und so warst du es auch, als du meiner Fantasie, die sich auszumalen begann, weshalb du dich nach so vielen Jahren plötzlich bei mir meldetest, keinen Platz zur Entfaltung gewährtest. Du würdest mich gerne noch einmal sehen, sagtest du. Ein letztes Mal vielleicht, bevor deine Sinne nicht mehr dazu in der Lage sein würden, mich zu erkennen. Nur einmal noch, bevor es zu spät sein würde. Als du die Tür öffnetest, rang ich einen Moment mit meiner Fassung. Weder die fahle Farbe deiner Haut noch der Anblick deines geschwächten, ausgemergelten Körpers passten in irgendeiner Weise zu der Erinnerung, die ich an dich gehabt hatte. Doch als wir uns anblickten und ich mein Spiegelbild in dem strahlenden Grün deiner Augen wiederfand, schien alles beinahe wie früher, als wäre es erst gestern gewesen, dass wir träumend im Gras lagen und uns die Welt offen stand. Die Wärme, die Musik, die Sterne, alles war irgendwie wieder da, fast zum Greifen und doch so fern, deplatziert und doch schön wie Relikte aus einer vergangenen Epoche in Museumsvitrinen. Lass uns spazieren gehen, sagtest du. Und als ich erwidern wollte, dass der Himmel noch immer voll tiefer schwarzer Wolken hing und das Unwetter seine Pause wohl bald beenden würde, fügtest du hinzu, na und? Dann tanzen wir eben im Regen.
Und dabei funkelten deine Augen so jugendlich und ehrlich, wie wir es irgendwann mal gewesen sein mussten. Und alles, was seitdem passiert war, wurde unwichtig. Und alle Fragen, wie wir uns begegnen müssten, worüber wir sprechen müssten und wie es nach dem heutigen Tage weitergehen würde, wurden unwichtig. Und wichtig war nur eins: es wurde wieder warm. Einige Wochen später war ich wieder in deiner Stadt und obwohl es den Umständen nicht entsprach, trug ich seit unserer letzten Begegnung eine gewisse Leichtigkeit in meinem Herzen und ich fragte mich, ob es nicht genau diese gewesen war, die du mir damals mit deinem Anruf zurückgeben wolltest. Die Sonnenstrahlen wärmten uns und schenkten uns ein Gefühl von Sorglosigkeit und Freiheit. Die Kapelle spielte Gershwin und ich sah dich lächeln, als ich meinen Kranz auf dein Grab legte. Der Aufdruck auf der Schleife blieb eine letzte Möglichkeit, dir Danke zu sagen. Für den Menschen, der selbst in der dunkelsten Stunde das Licht entfacht. Dankeschön.